Die Silbe Schmerz von Pautschelan Es gab sich dir in die Hand, ein Du, todlos, an dem alles Ich zu sich kam. Es fuhren wortfreie Stimmen rings, Leerformen, alles gingen sie ein, gemischt und entmischt und wieder gemischt, und Zahlen waren mitverwoben in das Unzählbare, eins und tausend und was davor und dahinter größer war als es selbst, kleiner, ausgereift und rück und fort verwandelt in Keimen des Niemands. Vergessenes griff nach zu Vergessendem, Erdteile, Herzteile, Schwammen, Sanken und Schwammen. Kolumbus, die Zeitlose im Aug, die Mutterblume, Mordete, Masten und Segel. Alles fuhr aus, frei, entdeckerisch, blühte die Windrose ab, blätterte ab, ein Weltmeerblühte zuhauf und zu Tag, im Schwarzlicht der Wildsteuerstriche. In Särgen, Urnen, Kanopen erwachten die Kindlein, Jaspits, Achat, Amethyst, Völker, Stämme und Sippen, ein blindes Es sei, knüpfte sich in die Schlangenköpfigen Freitaus, ein Knoten, und wieder und gegen und aber und Zwillings und tausend Knoten, an dem die fast nachtsäugige Brut der Mardersterne im Abgrund, Buch, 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 Stabierte, Stabierte. Untertitelung des ZDF, 2020